Und somit herzlich willkommen zu einer neuen Folge Truck Dealer Simulator, Folge Nummer 45, wenn alles geklappt hat. Schön, seid ihr wieder mit dabei. Und heute kümmern wir uns um die Kleinen. Die Kleinen, Kleinen, Kleinen. Ich habe mir nämlich unser Kokain, das wir hier noch hatten, mal hierher gepackt, zum Teil da noch in den Mixer rein. Und ich habe mir alles in kleine 1 Gramm Päckchen abgedeckt. Ein kleiner Tipp vom Zirpo an dieser Stelle, merci nochmal. Haben wir die Hosensäcke gefüllt, dass wir auf die andere Seite kommen. Mit jeweils 1 Gramm, dann müssen wir nicht mehr so genau vorausplanen, wie viel, und können einfach rausgeben, wie viel sie brauchen. So, das heisst, wir nehmen jetzt mal an einem von unseren beiden schönen Laptop, ja, Bestellungen von unseren grossen Dealer sind alle weg, weil die habe ich alle abgelehnt. Ich hoffe, die kommen wieder. Fehler war in der letzten Runde. Kokain und Gras haben wir jetzt eingeschaltet. Wir nehmen jetzt mal einfach alles an. Also beziehungsweise nicht alles auf das Mal, aber wir nehmen jetzt mal die Kleinen ein bisschen an. Kennel. Kennel. So. Und dann machen wir nämlich kurz eine kleine Verteilrunde. Und der Paul Walker nehmen wir auch noch. Und die sind in Downtown. Haben wir jetzt hier irgendetwas schon angenommen? Jetzt habe ich mich gar nicht geachtet. Egal. Also, jetzt machen wir die einfach mal. Ich würde sagen, let's go! Zwei sind da hinten. Wow, klopft mir nicht zu alt. Back to the roots, wir gehen die Kleinen beliefern. Einfach nur, weil wir es können. Da haben wir Trish, unsere liebe Dame. Du hast wollen 4 Gramm, kannst du haben, meine Mädchen. 1, 2, 3, 4. Das passt, ich danke dir. Bis zum nächsten Mal. Merci für den Levelaufstieg. Ah, Herzinfarkt incoming. Hey, Biku, wie geht's dir, mein Freund? Was hast du bestellt? 10 Gramm. Und ich glaube, man kann jetzt so irgendwie Alt drücken. So überziehen. Nicht. Was ist das gewesen? So. Genau, und dann kann ich hier einstellen, wie viel das der braucht. Das wäre jetzt in dem Fall noch 9. Ha. Voilà, merci, Biku. Hey, das gibt hure XP, das ist darum. Darum sind gewisse Leute, die ich kenne, so weit wie ich noch nicht. Alles klar. Die anderen sind alle da hinten und hier. Und einer ist dann noch hier. Wir müssen einfach ein bisschen pressieren. Hoi, moin Freunde. Wir müssen einfach ein bisschen pressieren, weil sonst werden die Siechen dann wieder hässig. Was wir ja natürlich wollen vermeiden. Kurva. So, haben wir hier schon eine kleine Verschnaufpause. Da ist dann meine Pflanzen lassen da, gell? Die zwei, drei, die noch da stehen. Ah, hier. Hey Matthew! Ja klar, jetzt kommt die Polizeistunde. Perfekt. 4 hast du wollen. So. 1, 2, 3, 4. Oh, 4. Yes, danke schön. Ciao, Brudi. Hinten. Atención, atención. Atención, atención. A todos los ciudadanos huéspedes. El horario policial empezará Nein, en nein, nein, 60 nein, minutos. Junge, nein. Repito, el horario policial empezará en 60 minutos. Jungs, Mann, lass mich doch Por su sein. propia seguridad, todos los habitantes deben dirigirse a sus alojamientos. Mist. Las personas que Ah, se encuentren Kleidung dentro de wechseln. las áreas públicas durante el Du bist horario kein Geflüchteter, du brauchst nichts zum Wechseln. Doch, wir sind geflüchtet, jetzt geht's. Hä? Okay. Ich höre ja sogar noch die spannende Musik. Начнется через 60 секунд. В целях Ja, die sind auch auf der anderen Seite. Ah, jetzt steht Geflüchteter. Okay, dann kann ich jetzt die Kleidung wechseln. Лица, пойманные в общении Und es ist weg. Nice. во время комендантского часа Kann ich jetzt ganz normal rumspazieren wieder. Geil. Also, aber für auf die andere Seite machen wir es jetzt nämlich anders. Jetzt gehe ich hier den Sack kurz rein. Hopp. Na, schon kommen wir da durch. Und dann nehmen wir heute die da vorne noch mit. Zum Beispiel der Paul Walker. Du siehst ein bisschen anders aus als in deinen Filmen, Alter. 2 Gramm. Multiple assault with robbery near the docks. Over. Warum kann ich da nicht? Eins. Zwei. Hey, come over here, pal. Ach komm, das ist nicht euer Ernst. Grab him! Quick! Move! Scheiße. Suspect on the run! Hey, hallo, komm mal grad. After him! Move! All units, be advised. We have a Ja, alles weg. Mann! Ich lade jetzt nicht. Ich habe, glaube, auch nicht gespeichert gehabt. Arschloch. Hey, you, wait! Ja, ich komme jetzt gerade aus dem Stand still, Knast. Please. Ist gut, hast es. All right, off you go. Arschloch. Fuck, Mann. Ja, es läuft uns da sicher Zeit davon. Moin. Es werden immer weniger Pflanzen, aber brauchen sie Wasser oder etwas? Licht müssten sie haben. Wie ist das da drinnen? Was jetzt die weiter oder muss ich jetzt die entfernen und neu pflanzen? Das check ich noch nicht ganz. Egal, hier ist unsere Tasche. Packen wir uns wieder Stoff. Jetzt haben wir einfach recht viel Stoff verloren. He? Egal. Packen wir uns das Zeug in den Sack und wir tauben wieder los. Versuch Nummer 2. All units, be advised. We have a possibly armed robber around Old Town. Over. Schafsäckle. Hey Bro, Paul. Schön, dass du noch da stehst. Aber dir habe ich vorher schon 2 Gramm gegeben, du Sack. Ja, schon klar. Ja, klar. Kommen wir gleich wieder. Ich brauche natürlich noch Platz für das Geld. Das habe ich nicht überlegt. Und es haben nur 400 $ Platz. Das ist... Ah, das ist doch einfach ein Scheiß. Ich mache jetzt das am schlauesten. Hier ein bisschen Drögeli herlegen. Ah, wie wär's? Ja, moin. Das war dumm. Egal, komm. Scheiße, was wir werden verschwenderisch. Uns steigt der Erfolg zu Kopf. Hier. To all units, we have an aggressive Eins, intoxicated individual zwei, on station. Gib ihm. Cops im Rücken. 1, 2, 3. Danke, tschüss. Hallo, da bin ich wieder. Ich weiss, du hast mich vorhin schon gesagt, durchsäckeln, Valentina, gell? 1, 2, 3, 4. Jetzt haben wir sicher wieder zu wenig Platz. Ja! Wir kommen gleich wieder, Valentina. Ja. Ah, das gibt's doch nicht. Warum bin ich hier nicht drüber gekommen? Habe ich hier irgendwo noch eine Wohnung? Hier. Kann ich hier irgendwie ein bisschen Geld am Boden legen? Ja. Hey, das gibt's doch nicht, ehrlich. Valentina, meine Dame. Eins, zwei, drei, vier. Danke, tschüss. So, und die anderen sitzen noch dort hinten. Das sind drei Stück. Und weil ich jetzt eben nichts im Sack habe, jetzt gehen wir aber hier das Geld wieder her. So. Das finde ich alles nie mehr, ich schwöre euch. All units, be advised. Tschüss. Ab, ja, wir steigen einfach mal in die Kanalisation neben den Cops. So. Jetzt haben wir da vorne rechts schon der erste Homie. Wo? Links von uns. Hoppla. Wo ist der Ted? Rechts von uns. Hä? Links von uns steht da irgendwie. Steht da. Wo steht das hier? Ted? Ah, weißt du was? Ja, im Dunkeln. Der Putin. Eins, zwei, ich danke. Tschüss, ist Mutti. So, dann haben wir da vorne die nächsten. Der Biku Frosty, das ist der Bruder von Heissen, glaube ich, oder? Eins, zwei, zack. Oder Benedikt, merci Biku. Ah, der Benedikt, wo ist der Benedikt? Da vorne. Der Benedikt, lass, du hast auch noch 2 Gramm, gell? Ja, hier und hier. Willst du noch eins drüber? Nicht. Oh, jetzt haben sie sicher zu wenig. Ah, mal, ich habe noch genug Platz. Ciao Benedikt, merci. Habe ich jetzt alle beliefert? Task. Ja. Gut. Also. Kann ich jetzt irgendwie jemandem noch ein Gramm andrehen? Zum Beispiel ihm da. Hey. Hey Fremder, ich habe ein Geschenk für dich. Hier. Danke, ciao. Irgendwo hier ist doch in die Kanalisation gegangen, wenn ich mich nicht täusche. Ciao. Und dann bin ich wieder hier und dann kann ich hier mein Geld wieder einsammeln. Ja. Zack. Passt nicht ins Inventar, ist klar. Mist. Ja, ich bin hure schlau, wir machen so und so easy und blablabla. Ja, funktioniert super, Timo. Ja, das da unten lassen wir dann auch noch gut. Ich glaube, es ist nicht so schlau, wenn wir vor unserer Tür... Hallo, mein Auto-Apartment. Wenn wir vor unserer Tür am Boden noch Geld rumliegen haben. So. Schmeißen wir hier mal ein bisschen Kohle her. Wir haben einfach zu viel Geld, das ist das Problem. Ich meine, sogar hier liegt Kokain. Scheiße. Jetzt ist es wirklich im ganzen Haus verteilt. Shit, wir werden noch das ganze Let's Play lang. Wir werden noch bei Folge 100 plötzlich irgendwo Kokain finden. Das gleiche, wie wir vorhin schon Kokain verloren haben, sage ich es. Warte jetzt mal, wir haben mal eine Taschenlampe gehabt, so. Ja, das sieht gut aus, aber das ja im zweiten Stock hatte, ja. Gut. Ein bisschen etwas haben wir noch im Sack, da können wir eigentlich noch ganz schnell die anderen annehmen. Wir haben ja hier auch einen Laptop. Können wir den Kokainpreis noch ein bisschen anheben eigentlich. So 65 $. Fressen sie mir das? Ja, das fressen sie. Der Kordian. Ah, nice, der Kordian bestellt wieder. Er ist halt eben schon ein geiler Cowboy. Also, der Leon will noch 3 Gramm. Jade will noch 2 Gramm. Das sind 5. Das sind 7. 8, 9. Gut. Das heisst, wir nehmen nur so viel mit. So. Das lassen wir da. Genau. Säckeln wir los und gehen schauen, wo die Damen und Herren sind. Da zwei und da zwei. Hey Nate, wie geht's dir? Wie geht's? Wie steht's? Eins, zwei, ich danke dir und tschüss. Da steht der nächste Homie, der Johann. Der Johann Walker. Bist du der Bruder von Paul Walker? Ich danke dir, merci. Dann gehen wir wieder zurück durch die Kanalisation, wo wir herkommen. So. Und dann haben wir dann das Kennel hinter, glaube ich, noch ein bisschen etwas zu tun gehabt. Ah, einisch. Oh, der andere ist dort hin, okay. Requested to the eastern slums. Over. Ah, der Leon ist ja da vorne. Hey, oh nein, ich habe genau abgezählt. Ich kann jetzt nicht verschenken. Hey Leon! Ich hätte 1, 2, 3 Gramm für dich. Viel Spaß, merci. Und Jade Deep, ist das deine Schwester? Die Brüder hat bestellt bei mir. Und der Rest noch für dich. Ich danke dir. Merci, Baby. Nice. Wenn wir schon hier sind, können wir das Geld auch dorthin tun, was hergehört. Einmal Klick. Einmal so. Und da geht nicht mehr rein. Tun wir es halt da rein. So. Was ich euch übrigens noch nicht gesagt oder gezeigt habe, ich habe zwischen den Aufnahmen einmal noch das Geld geholt beim Chuck und beim Gustavo. Also wir haben hier auch jetzt noch irgendwie 60'000 in einem Koffer rumliegen schon wieder. Das da. 56'000 fast. Bleibst du da? Nein. Okay. Genau, und hier habe ich auch noch Geld, weil ich musste Zeck loswerden, klein machen, was auch immer. Und ich würde sagen, ja, jetzt zeigt mir das OBS schon wieder, Gottverdammt, Mann. Was ist das für ein Seich? Jetzt sehe ich wieder nicht, wie lange sie schon aufnehmen, weil jetzt einfach plötzlich Minus und dann Countdown, wenn sich irgendeiner draussen auskennt mit OBS und man kann sagen, was da das Problem ist. Ich raff es nicht. Ich raff es wirklich nicht, weil jedes Mal, wenn das kommt, stürzt dann alles ab. Meistens ist dann die Aufnahme noch da, aber es ist auch schon passiert, dass sie dann weg war und... Ja, Mann. Ja. Jetzt weiss ich natürlich nicht, wie wir in der Zeit drin sind. Jawohl, genau, beim Gustavo sind wir noch Geld holen, das war klar gewesen. Ich glaube, wir bringen noch schnell ein Göfferli zum Gerard. Nämlich das da. Und dann aber hier noch ein bisschen Geld in den Sack. Was geht? Okay. Und dann bringen wir das noch schnell über. Wir haben ja nicht mehr Illegales bei uns. Ah, warum OBS? Warum? Warum machst du mir so Sorgen? Das ist immer so super gelaufen, ohne irgendwelche Probleme. Und plötzlich, ich, keine Ahnung. You there, are you carrying any drugs or weapons? Vielleicht muss ich von Streamlabs OBS auf das normale OBS wieder wechseln. Version 0.21.2. Okay, clean. Go home. Ja, whatever. Auf jeden Fall, hallo Gerard. Ich habe Kohle für dich. 57.000. Danke. Ciao. Gell. Gut. Und somit. Hoi. To all units, we have an aggressive, intoxicated individual on the Hey, station. you, Requesting stop right backup. there. Don't try anything stupid. Hier, Luda. Luda. Fucking Patho. Nee. Jetzt gehen wir nochmal zurück. Wir holen noch unsere Tasche, beziehungsweise wir gehen für die nächste Folge schon mal da rüber. Sehen unsere Pflanzen aus? Nicht so gut, die müssen wir gießen in der nächsten Folge. Das sind wir das schon mal merken. Da ist alles weg. Da hinten ist noch eine. Ja. Das können wir besser. Wie sieht es da innen aus? Müssen wir da jetzt. Ich weiß nicht, ob wir die müssen entfernen und neu säen jedes Mal. Aber eigentlich sollte ja die mit der Zeit dann wieder kommen, oder? Oder nicht? Ja. Item. Auf jeden Fall, ein bisschen Gras haben wir auch noch. Da ist unser Sack. Wo ist das ganze Kokain her, oder? Ah, warte jetzt mal. So, ja. Ah, da haben wir auch noch Geld. Oh Gott. Ja, Item. Auf jeden Fall wär's das gewesen vor der heutigen Folge. Wir haben ein bisschen die kleinen Dealer beliefert. Und ich hoffe jetzt, dass ich das mit dem OBS endlich herbringe. Es ist traurig, aber irgendetwas ist da verpackt. Es fängt jedes Mal an rumspinnen. Ich habe keine Ahnung, an was es liegt. Irgendetwas ist nicht gut. Ah ja, euch soll es nicht interessieren. Ich hoffe, für euch hat es gleich gestimmt soweit. Und schön seid ihr mit dabei gewesen. Merci vielmals. Wenn es euch gefallen hat, lasst doch gerne einen Daumen da. Abonniert den Kanal, falls ihr es noch nicht gemacht habt. Und ich würde sagen, wir sehen uns morgen wieder auf die 6. Timo G. Bis gleich. Ciao. Und jetzt weiss ich eben nicht, hat es abgestellt oder nicht, oder was auch immer, weil jetzt sagt OBS einfach, ich nehme weiter auf, ich nehme weiter auf. Wir tun jetzt hier schnell das Spiel speichern. Falls ihr das da noch seht, ist jetzt ein bisschen Bonusmaterial, weil ich muss jetzt nämlich OBS wieder einfach abmurksen. So, jetzt noch schnell das Spiel zu tun zuerst. Voilà. Und dann muss ich da OBS.